Habe die Ehre, ich bin's, der Birger. Schön wird's draus. Außer mit dem Grill und eine mit dem Fleischbotzen in der antivegane Fleischgoschen. Haha, heit heißt's How to Knackerl. Na, das is ko Knack mit Gockerl, ko Gacki im Backerl und aa ko Gickerl im Jackerl. Ja, Birger, was is denn das dann? Jetzt halt einmal dei Fotzen. Was meinst du, für was, dass ich das Video mach? Fangen wir an. Phase 1. Feinste Zutaten und Vorbereitung. Mir brauchen einen gschmeidigen Batzen Fackelknack. Pro Person geb ich die persönliche Mengenempfehlung von einem halben Kilo. Ich grill heit nur für mich, darum nemm ich zwei. Dazu ein Senft, ein Magic Dust Gewürzerl, geht aber bei albe alles, auf was du Bock hast, und das kleinste Messer, das du daheim hast, damit nix passiert, was da selbst is. Mir braucht mer handgerechte Würfel, also schneid mer lauter kleine Fackelknackerl her. Wirf se ins Schüsserl, Batzerl Senft ei, knautschen. Birger, dreh mer mal schnell den Wasserhahn auf. Gewürzerl hinten eigeschissen, nochmal knautschen. Birger? Folie drüber und über Nacht in den Kühlschrank eingewichst. Ja, das Wichtigste is das Mickey-Maus- und Superman-Schüsserl, sonst wird's nix. Weiter in Phase 2. Grillvorgang. Und der dauert ein wenig. Grill anheizen, mir grillen passiv, darum baue mer einen kleinen Minion-Ring hin. Fackelknackerl drauf, Holz zum Räuchern rein und dann für 3 Stunden bei 120 Grad die Blechbüchsen zudroschen. Was ein Minion-Ring, passiv grillen und so weiter is, hab ich euch in zwei How-to-Grillen-Videos schon erzählt. Nach dene 3 Stunden wird dämpft, Knackerl raus und ein in ein Reindl. Wenig ein Kirschsafterl dazu, kannst alles als Flüssigkeit hernehmen, Bier, Cola, Apfelsaft, von mir aus sorgst ei. Hauptsach, es is feucht. Nein, muss ich dazu sagen, dass du net eisorgst? Manchmal bin ich mir net sicher bei der heutigen Internetgeneration. Alufolie drüber, sauber dicht machen, wie du jetzt Wochenende zweimal, und ab in Grill oder Ofen für 2 Stunden bei 160 Grad. Hammer's bald in Phase 3. Zeit in der Hosen. Knackefackerl aus dem Reindl und mit der Barbecue-Sauce deines Vertrauens eistreichen. Eigentlich kannst das jetzt schon essen. Aber der Fleischbatzen-Pro-Gamer von Welt legt's Eingestrichene nochmal in den Grill für 1 Stund bei 120 Grad und gelessen die Knackerl. Eine Stund später is dann Zeit in der Hosenzeit. Damit der Aldi nix zum Meitern hat, legst du einen Rucola dazu. Sagst du ja net, dass es eigentlich ein Löwenzahn is, und dann hast auch du deine Ruhe. Ja, aber Birger, was is denn das? Schaut aus wie ein Stickerl Kohlen, Alter. Ja, jetzt hältst du mal dein Maul und schaust dir das an. Jawohl, ähnliches Prozedere wie bei 3, 2, 1 Ribs. Hab mer denkt, hey, lass einmal die Knochen weg und schau, was passiert. Was Feins! Und wir nennen's liebevoll Knackerl. Ich hoffe, es hat dir taugt. Falls ja, Like, Abo und Glocken net vergessen. Weißt du selber, was is. Viel Spaß beim Nachgrillen und ich schleich mich jetzt und such da hinten ins Rucola-Reindl oder so. Ja, schauen wir mal. Habe die Ehre.